Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Und heute geht es endlich zur Verlosung von dem Nutri-Blender von Rotel. Es tut mir so mega leid. Ich wollte eigentlich die Verlosung wirklich schon viel, viel früher machen, aber ich habe schon ewig so ein Wellness-Wochenende geplant im Bregenzer Wald mit meinen Eltern und meiner Großmutter. Und irgendwie ist das Wochenende so mega schnell gekommen. Ich dachte, hey, kein Problem, mal ein anderes Setting. Ich könnte das dort aufnehmen und dann aufladen und so weiter und so fort. Ha, aber vergessen, dass es ein Wellness-Hotel ist. Und in den meisten Wellness-Hotels ist es so, dass man dort entschleunigen und man will keine Elektronik und Qigong und es ist alles gut und recht. Aber eben, ich finde, ich bin eben auch noch in meinen Ferien gerne am Handy, nicht am Arbeiten, sondern an meinem Hobby. Und mein Hobby ist Kidswitch. Und darum habe ich überhaupt keinen Stress, wenn ich in den Ferien ein bisschen auf dem Handy rumtöckele. Aber jedem das Seine. Gut, soviel zu meiner Entschuldigung, warum es jetzt das Video so spät kommt. Ich hatte dort wirklich fast keinen Empfang gehabt. Dafür hatte ich sehr, sehr, sehr gutes Essen gehabt. Wunderbares Wetter, wunderbare Familie. Jetzt wollen wir aber schauen, wer den Nutri-Blender gewonnen hat. Und ich habe so viele Kommentare bekommen. Ich habe so Freude und ich habe wirklich für mich auch noch Ideen rausziehen, was ich alles mit dem Teil machen könnte, weil ich brauche ihn wirklich mega, mega viel, also dauernd. Und jetzt habe ich da wieder das super Programm, ein glücklicher Gewinner in der wunderschönen Adventszeit zieht. Und ich würde sagen, legen wir los. Ich bin sehr, sehr gespannt und drücke jetzt auf Start. Dun, dun, dun. Und gewonnen hat Desiree Eckenberger Minder. Und sie würde gerne machen, sie würde mal für ihre Kinder würde sie gerne eine Suppe machen. Mega, mega cool. Ich habe so Freude und sie hat so viele Smileys und Glückskläli geschrieben hier und ich habe so Freude. Und ich werde mit dir Kontakt aufnehmen und dir die Sache heimschicken. Und ich hoffe, du hast mega, mega, mega fest Freude. Ich habe es und allen anderen merci viel, viel mal für Kommentare. Es wird sicher in Zukunft wieder so coole Gewinnspiele geben. Merci noch viel mal an Rotel und ich würde sagen, Happy Weihnachten und bis gleich. Tschüss zusammen!